Unterwegs in der Zermatterbergwelt. Hier das Obergabelhorn, seine Südwand. Mont Durand und vor uns Danderas hinten rechts und links das Matterhorn, der Berg der Berge. Sehr fantastisch. Wir fahren durchs Arbental ins Smuttal nach Zermal. Hier der Tiefblick ins Smuttal und darüber das Matterhorn. Dann Danderas und nochmals ein Blick zum wunderbaren Obergabelhorn. Sehr fantastisch. Wir wünschen allen gute Touren. Merci.